Hallo, willkommen zurück in die kalte Welt von The Long Dark. Ja, die Aurorennacht ist vorbei. Ich weiß jetzt nicht genau, wie es mit den Wölfen aussieht. Was kann ich noch? Das ist sicher nicht schlecht. Da sehe ich schon Wolf. Komme ich da irgendwie hinein durch? Ich werde da wahrscheinlich über die Brücke müssen. Ja, das Ziel ist klar ab in den Norden zum Story-Ziel. Da geht's raus. Mal schauen, ob das da durchgeht. Und ich muss mir echt etwas vom Looten überlegen. Das geht so ja wirklich nicht weiter. Ich kann einfach nicht immer alles mitnehmen und ich glaube, ich muss mich davor verabschieden, alles Loot irgendwo zusammenzuraffen an einen zentralen Punkt. Ich meinte, der Ding, nein, das war kein Wolf gewesen. Heulen tut's auf jeden Fall schon wieder. Aber es ist wirklich mal schwierig, sich zu entscheiden, was soll ich jetzt eigentlich mitnehmen an Loot. Ich muss doch mal wieder zurück. Und was nicht. Und das Gewehr reparieren wäre, glaube ich, auch nicht so das Dümmste. Wo ist es? Oh, das ist doch gewesen. 40%. Jetzt denke ich, dass es vielleicht in dem Ofen geht oder dass es im... Ah, vielleicht kann ich das im... Habe ich noch das Reparaturkit? Nein, natürlich nicht dabei. Reinigen. Okay, ich brauche eine Schusswaffe. Ja. Also das sind 3% müsste jetzt stellen, das ist jetzt auch nicht gerade zu den Burner an. Also vielleicht finde ich das noch raus, wie ich den Zustand vom Gewehr verbessern kann. Also da hinten wäre das Haus. Aber ich denke, der Berg auf dieser Karte bedeutet, dass ich da nicht durch kann. Ich probiere es gleich schnell. Nein. Speichern, es heult schon wieder. Ich muss mir echt überlegen, ich meine, was ist eine gesunde Ausrüstung? Ich muss mich wahrscheinlich ein bisschen verabschieden vom Sandbox-Mode, weil es scheint da, dass man immer wieder Locations findet, die voll auf Loot sind. Also ich muss wahrscheinlich kein Feuerholz mitnehmen und ja, Nahrung ist halt immer so ein bisschen Sache, aber eventuell könnte ich sogar auf die auch verzichten, weil da hat es jetzt ja wieder mehr als genug zu futtern gehabt. Ich gehe mal davon aus, in dem Haus, wo wir jetzt da hingehen, dass es dort auch wieder genug zu essen gibt. Nein. Halt. Da. Und da hat's den Weg verpasst. Nein. I need to find food. Nee. Da geht's definitiv nicht rauf. Ey, jetzt musst du aber nicht sagen, ich hätte jetzt das ganze Ding für nichts gelaufen. Okay. Ah, es gibt wahrscheinlich werden wir da wieder vom Bär angefallen. Das wäre langsam ein bisschen langweilig. Machen wir zu. Und das Zweig speichern muss natürlich schon sein. Ja, ich gehe mal davon aus, da kommt wieder irgendein Wolf. Und die sieht man im Nebel natürlich super gut. Also das ist auch lustig, wieder irgendwo in der Pampa hat es ein einziges Haus, aber dazu hat es irgendwie ein schönes Wägli mit Strassenbeleuchtung und, ich weiß nicht, Lawinenschutz. Oh, oder? Ah, da. Ja. Muss ich nicht dazu sagen, oder? Mystery Lake Lodge. Mystery Lake ist doch mega weit weg. Ich höre aber immer etwas knurren und ich habe das Gefühl, es ist mega in der Nähe. Ja, wo denn? Hä? Wow. This must have been really nice once upon a time. Ja, was noch keine Wölfe gehabt, vermutlich. Naja, gehen wir mal rein. Rein hat sie hoffentlich keine Wölfe. Now, to find that spear. Jo, Speer. Einmal Speer, bitteschön. Mittagszeit, das ist sehr gut. Da ist erst gegessen worden. Die Laterne nehme ich mal. Wahrscheinlich wird es wieder dunkel. Eben, die Laterne muss ich auch nicht mitnehmen. Es hat jetzt wirklich überall hat's Laterne gehabt, was notwendig war. Futter hat es da auch wieder. Das würde ja eigentlich meine Theorie wirklich bestätigen, dass das Story Mode einfach dermaßen freundlich ist, dass man irgendwie einfach muss schaffen, sich gegen die Wölfe durchzusetzen, um von A nach B zu kommen, aber an E. Hä? Can't have too much water. Tönt für mich, als würde das Telefon läuten. Was mich jetzt ein bisschen überrascht, weil eigentlich sollte sie gar keinen Strom haben und das macht mich nervös. Wo ist noch das Telefon? This stuff will come in handy. I'm gonna need to eat soon. Okay, also da oben ist nichts. Bin ich jetzt überall gewesen, oder? Aber jetzt aus dem Konzept gebracht, das blöde Telefon. Wo ist denn das Telefon? Huch. Oh je, wieder etwas zum Lesen. Little Cow. Friss dem kauft mal voll, wie ich das nehmen darf. Stomach. Oh. It hurts. Nein, oh no, Lebensmittelvergiftung. Was machen wir da? Antibiotika. Eieiei, wir kennen sie, du musst aber auch immer alles fressen, was nicht mehr gut ist. Ist jetzt wieder okay? Ne, muss noch einen zweiten nehmen. Oh, come on. Wieso dann? Oder muss ich oft warten? Das ist schon Gift. Schauen wir noch schnell Radialmenü. Ah, ich wollte doch nur schauen. Naja, also. Der halt. Also kann man sich gleich vergiften, muss ich doch ein bisschen besser aufpassen, was ich mich da mal vollstoppe. Naja. Ich bin jetzt, ach, ah, da ist er. Damn. Looks like one little detail got missed in the trapper's legend of the old bear. The spear didn't survive the fight. Must be something I can use to fix it in that old machine shed. Oh mein Gott, irgendwie habe ich das Gefühl, ich hätte dort doch nicht sollen anheizen. Too much stuff to carry. Oh je. Ich hoffe, ich bringe nochmal die Temperatur anfassen, wirklich. Repariert den kaputten an der Schmiede. Ja. Verdammt. Gibt es irgendwo eine Fläche, wo ich mein Zeug abladen kann? Vielleicht im Im Keller. Wow, was für krasse Taschenlampe. Das ist ein halber Totschläger. Ein Waldflüsterer, was flüstert er? Verlassen, Chips. So, haben sie nicht schon mal so eine Nachricht gehabt? Es scheinen mehrere versteckt zu sein von den Flüsteris. Sieht aus wie der Hand da liegen. Ui. Krass. Ah, cool. Ich mal ausprobieren, ob das etwas bringt. Okay, jetzt bin ich ja wirklich ganz übel vollgestopft. Mal ein bisschen Zeug abladen. Also, Brandbeschleuniger und so Zeug nehme ich mit, damit ich dort Vollgas heizen kann. Das ist eh völlig unschwer. Das schaue ich jetzt mal zuerst da an, da etwas Besseres ist. Nö. Ja, die wird schon besser. Ja, ich denke, ich tue mich da jetzt, ich tue da über, es hat das Bett gehabt, oder, dass ich da schlafen kann. Sieht so ein bisschen blöd aus, aber es gibt warm. Den muss ich jetzt aber gleich noch mal schnell checken, die tun irgendwie recht gut. 05, 05 nicht. Boah, so krass, Taschenlampe. Die Lampe brauche ich wahrscheinlich noch. Büchse, lange zwei. Ah. Bis an die Zähne bewaffnet. Und immer noch viel zu schwer. Zustand verbessert durch Reinigung gibt 3%. Kann man das mehrfach benutzen? Ich kann es mehrfach benutzen. Okay. Ja, aber ich muss schlafen, der hat recht. Eine gute Herr McKenzie ist schon fast am Umgehen. Vielleicht geht es mir dann auch ein bisschen besser mit seiner Vergiftung. Das Bett hat wahrscheinlich Eindruck gehabt. Da nicht. Zur Not schlafen mit der Badwanne. Da. Jo, also, da werde ich mich jetzt zur Ruhe legen und dann sehen wir uns in der nächsten Episode wieder. Ich tue dann, glaube noch ein bisschen rumnuschen und das Zeug ein bisschen aufräumen, das mache ich offline. Bis dann. Tschüss.